Joso, was willst du nicht hören? An der Migros-Kasse. Oh mein Gott, bist du nicht der Comedian? Joso, gell? Krass, seit wann schaffst du an der Migros-Kasse? Gut. Cenk, Migros-Kasse, was willst du nicht hören? Ich glaube, ich habe es passend 9,25, 9,30, 9,35, 9,85, 10. Trink lieber. 10. Fabio. Come you lose. Hat da etwas mit Sperma zu tun? Jackie, der weg Cumulus. Ja. Ihr seht ein Bildungsbürgertum da. Sie haben ein bisschen. Gut. Ja, ich nicht wollen erklären, aber ich Sorry, muss, Fabio. Ich check, weißt, ich bin in Schaffhausen, aber jetzt ist gut. Javi, was willst du nicht hören an der Migros-Kasse? Und was ist mit dem Kürbis im Einkaufswägeli? Ah nein, das ist ihr Sohn. Oh mein Gott, sind Sie nicht der Comedian, der Fabio Landot? Ja, so. Mach. Schön. Hat noch jemand etwas zu der Migros-Kasse? 10,25, 10,30, 11,50. Ich glaube, ich zahle mit Karte. Hashtag.